Wir haben nun die Servoschächte aus den Flächen getrennt und opened up the Servo Base. In den Flügen selbst befindet sich keine Vorbereitung für die Servomontage. There is no pre-installation for mounting the servos or so in the wings. You just have to cut out this part and then you have to make your own mount. Of course there is some wood provided to make this mount. Yeah, we're gonna see how we do this. Es gibt keine Servo-Vorbereitung in den Flächen. Man schneidet einfach die Oberfläche auf und muss dann hier selbst eine Servo-Befestigung hineinbauen. Das Holz dafür wird mitgeliefert. Wie wir das genau lösen werden, das werden wir noch sehen. Hängt doch ein bisschen davon ab, welche Servos wir verwenden werden. The solution depends also on what kind of servos we're gonna use. Okay, one thing we have to mention about cutting this out. Etwas, was wir noch unbedingt erwähnen müssen bezüglich des Ausschneidens ist, es gibt hier eine Kohlenfaserholm und es gibt hier eine Holzleiste in der Fläche drinnen. There is a carbon fiber rod as a main spar in the wing and there is a wood spar in the wing and you have to cut of course between these two, but they are not marked on the wing or something. It's really hard to see where they are. The carbon fiber spar is not so hard to find because it's you see where it goes in the wing and it's straight up there. I marked it with a tape. And the other one is wood which runs along this aileron edge. And it's about 10 millimeters or a little bit more from the edge inside. It's very close to this edge. Es ist so, dass es hier im Flügel einen Kohlefaserstab als Hauptholm gibt und hier noch einen Holz und hier noch eine Holzleiste eingeklebt ist. Die beiden sollen natürlich nicht verletzt werden, wenn wir das hier ausschneiden. Um hier die richtige Position zu finden, habe ich hier mit einem Tape die beiden Positionen markiert. Das hier sind ca. 1 cm, 10 mm von dieser Querruderkante hinein. Und hier kann man einfach an der Verlängerung des Flügelanschlusses das soweit sehen. Das ausgeschnittene Teil wird vom Hersteller als Deckel, also ist dafür gedacht, um es als Deckel wieder einzusetzen. Wir werden dies vermutlich nicht tun. From the maker it's planned to use the cutout part as a cover after installing the servo. We probably will not use this one. We will use something like this, some kind of servo cover which will be glued on more or less like this. Of course it will be painted, which covers the whole servo and makes it look quite nice. Ja, wir werden vermutlich so eine Servoabdeckung verwenden, dass sie, wenn sie lackiert ist, doch deutlich schöner aussieht und auch aerodynamische und optisch deutlich mehr hergibt. Die Servos sind, nachdem sie eingeschrumpft wurden, nun eingeklebt. After shrink tubing the servos, they are now glued in. And next the rudderhorn will be glued in. Und nun wird das Ruderhorn eingeklebt. To get a better grip for the glue, we make notches into the rudderhorns. Um die Ruderhörner besser verkleben zu können, um dem Klebstoff mehr Halt zu geben, werden die Ruderhörner mit zwei Kerben versehen, in denen sich der Klebstoff festsetzen kann. Okay, die Servos sind nun eingeklebt. Der Holzunterleger, damit sie entsprechend fest sind.
Die Servos are glued in now. We shrink them in shrink tubing. Wir haben sie in einen Schrumpfschlauch geschrumpft, bevor wir sie eingeklebt haben. Dann haben wir die Ruderhörner für die Querruder eingeklebt. Die Ruderhörner und die Querruder-Servos sind leicht schräg gestellt, damit man möglichst eine gerade Anlenkung zur Ruderstellung hat. Diese rechtwinklige Ansteuerung verhindert Scherkräfte.